Auf dem Tisch, wenn der Frühling kommt, wenn der Frühling kommt, dann werden wir uns am Abend wieder frühen. Steck den Kopf nicht in den Sand, er ist so schön, um ihn zu verstecken. Steh auf und frage ab, du musst dich regen und du musst dich strecken. Willst du stark sein wie ein Baum, lass das Gefühle auf.